German English Lesson 1, Vocabulary Part 3 Der, die, das, the, or the Du, dir, dich, sie, sich selbst Yourself Du, sie, ihr, dich, ihnen, euch, man You Ein, eine A Er, he Er, sich selbst Himself Es Ich I Ich, mir, mich selbst Myself Ihm selbst, itself, sie, they, sie, sich selbst, themselves, uns, us. Was, welches, was, what, wen, wen, den, die, das, whom, wer, der, die, das, who, wir, we, wir, uns selbst, ourselves. So, was. Auf Wiedersehen.